Geschichte 1. Morgenroutine. Hallo Anna, wie geht es dir heute? Hallo Tom, mir geht es gut, danke. Und dir? Auch gut. Ich möchte heute über unseren Tagesablauf sprechen. Ist das okay? Ja, gerne. Das ist ein interessantes Thema. Perfekt. Vielleicht können wir voneinander lernen. Vielleicht hast du gute Ideen für mich. Oder ich lerne von dir. Lass uns anfangen. Gut, beginnen wir mit dem Morgen. Das ist der wichtigste Teil des Tages. Ja, ein guter Morgen macht den ganzen Tag besser. Erzähl mir von deinem Morgen. Also, ich stehe jeden Morgen um 6 Uhr auf. Mein Wecker klingelt sehr laut. Um 6? Das ist früh. Ich stehe um 7 Uhr auf. Ja, ich mag den Morgen. Es ist still und ruhig. Niemand stört mich. Was machst du als erstes nach dem Aufstehen? Ich stehe sofort auf. Ich gehe nicht zurück ins Bett. Dann gehe ich ins Badezimmer und wasche mein Gesicht mit kaltem Wasser. Mit kaltem Wasser? Das ist mutig. Ich benutze warmes Wasser. Kaltes Wasser macht mich wach. Dann putze ich meine Zähne. Das dauert 3 Minuten. Ich mache das auch. Zähneputzen ist wichtig. Danach dusche ich mich. Ich dusche auch jeden Morgen. Im Sommer kalt, im Winter warm. Die Dusche gibt mir Energie. Wie lange bist du im Badezimmer? Ungefähr 25 Minuten. Ich bin schnell. Und du? Ich brauche 40 Minuten. Ich föhne meine Haare und schminke mich ein bisschen. Das verstehe ich. Nach dem Badezimmer ziehe ich mich an. Jeans und T-Shirt, sehr einfach. Ich überlege immer, was ich anziehe. Das dauert manchmal 10 Minuten extra. Ja, das kenne ich. Manche Tage ist es schwer zu entscheiden. Deshalb bereite ich manchmal die Kleidung am Abend vor. Das spart Zeit am Morgen. Das ist schlau. Das sollte ich auch machen. Nach dem Anziehen bin ich fertig für den Tag. Und dann kommt das Frühstück, oder? Ja, genau. Das Frühstück ist sehr wichtig für mich. Geschichte 2. Frühstück. Was isst du zum Frühstück? Ich esse meistens Brot mit Butter und Käse. Dazu trinke ich 2 Tassen Kaffee. Kaffee ist wichtig, oder? Ich trinke auch Kaffee jeden Morgen. Ohne Kaffee kann ich nicht denken. Ich brauche Koffein am Morgen. Ich esse Müsli mit Joghurt und Obst. Das ist gesund und gibt Energie. Was für Obst isst du? Bananen, Äpfel oder Beeren. Manchmal auch Erdbeeren, wenn es Sommer ist. Das klingt lecker. Ich sollte mehr Obst essen. Aber morgens habe ich nicht viel Hunger. Wirklich? Ich habe immer großen Hunger am Morgen. Bei mir kommt der Hunger später. Deshalb esse ich nur etwas Kleines zum Frühstück. Jeder Mensch ist anders. Manche brauchen viel Frühstück, andere wenig. Wie lange dauert dein Frühstück? 20 Minuten. Ich sitze am Tisch und esse in Ruhe. Ich schaue auch manchmal Nachrichten auf dem Handy. Ich auch.
Ich lese Nachrichten oder checke meine E-Mails beim Frühstück. Das ist eine moderne Gewohnheit. Früher haben Menschen beim Essen nur gegessen. Stimmt, aber jetzt ist das Handy immer dabei. Es ist schwer, es wegzulegen. Am Wochenende frühstücke ich länger, manchmal eine Stunde mit Freunden. Ja, Sonntagsfrühstück ist etwas Besonderes. Da gibt es frische Brötchen und viel Zeit. Nach dem Frühstück gehst du zur Arbeit, oder? Ja, genau. Ich muss pünktlich sein. Geschichte 3. Zur Arbeit fahren. Ich verlasse mein Haus um 7:30 Uhr. Die Arbeit beginnt um 8:30 Uhr. Wie kommst du zur Arbeit? Ich fahre mit dem Bus. Die Bushaltestelle ist 5 Minuten von meiner Wohnung. Wie lange dauert die Fahrt? Ungefähr 30 Minuten, manchmal 35 Minuten, wenn es Stau gibt. Ich fahre mit der U-Bahn. Das ist schneller. Nur 20 Minuten. Die U-Bahn ist praktisch, aber oft sehr voll, oder? Ja, besonders morgens zwischen 7 und 9 Uhr. Alle fahren zur gleichen Zeit zur Arbeit. Im Bus ist es auch voll. Manchmal muss ich stehen. Es gibt keine freien Plätze. Was machst du im Bus? Ich höre Musik oder Podcasts. Manchmal lese ich auch ein Buch auf meinem Handy. Ich mache das Gleiche. Podcasts sind sehr interessant. Ich lerne dabei auch etwas. Welche Podcasts hörst du? Über Politik, Kultur oder Sprachen. Manchmal auch Comedy. Das macht gute Laune. Gibt es manchmal Probleme mit der U-Bahn? Ja, manchmal Verspätungen oder technische Probleme. Dann muss ich warten. Was machst du dann? Ich nehme den Bus oder rufe ein Taxi, aber das kostet mehr Geld. Wie viel kostet dein Monatsticket? 58 Euro, also das Deutschlandticket. Aber meine Firma bezahlt die Hälfte. Das ist gut. Bei mir auch. Ich habe auch ein Deutschlandticket und die Firma zahlt 50%. Wann kommst du im Büro an? Um 8:15 Uhr. Ich bin immer 15 Minuten früher da. Ich mag es, pünktlich zu sein. Geschichte 4. Bei der Arbeit. Was machst du als erstes im Büro? Ich sage Guten Morgen zu allen Kollegen. Das ist höflich und wichtig. Ja, das ist deutsche Kultur. Grüßen ist sehr wichtig hier. Dann gehe ich zu meinem Schreibtisch und schalte den Computer ein. Das dauert 2 Minuten. Was ist deine erste Aufgabe? Ich öffne meine E-Mails. Oft sind 15 bis 20 neue Nachrichten da. Ich lese sie und beantworte die wichtigsten. Bei mir ist es genauso. E-Mails sind ein großer Teil der Arbeit. Um 9 Uhr haben wir oft ein Team-Meeting. Wir sprechen über Projekte und Pläne. Wie lange dauert das Meeting? 30 bis 45 Minuten.
manchmal auch eine Stunde, wenn es viel zu besprechen gibt. Magst du Meetings? Nicht immer. Manche Meetings sind wichtig, andere sind zu lang und langweilig. Das verstehe ich. Manchmal denke ich, das könnte eine E-Mail sein. Nach dem Meeting arbeite ich an meinen Aufgaben. Ich schreibe Berichte, analysiere Daten oder telefoniere mit Kunden. Kannst du dich gut konzentrieren? Am Vormittag ja. Zwischen 9 und 12 Uhr bin ich sehr produktiv. Ich arbeite schnell und effizient. Machst du Pausen zwischendurch? Ja, um 10:30 Uhr mache ich eine Kaffeepause. 5 Minuten in der Küche mit Kollegen. Das ist wichtig. Kleine Pausen helfen dem Gehirn. Ja, ohne Pausen wird die Arbeit zu stressig. Man braucht kurze Erholungsmomente. Wann ist deine Mittagspause? Um 12:30 Uhr. Eine Stunde Zeit. Und deine? Auch um 12:30 Uhr. Wir essen zur gleichen Zeit. Geschichte 5. Mittagspause. Wo isst du zu Mittag? In der Firmenkantine. Wir haben eine gute Kantine. Und du? Ich auch. Was gibt es dort? Jeden Tag 3 Optionen. Fleisch, vegetarisch und Salat. Was isst du meistens? Ich wechsle ab. Montag Fleisch, Dienstag Salat. Und du? Ich auch. Ich mag Abwechslung. Mit wem isst du? Mit 2 Kollegen. Wir sitzen zusammen. Und du? Ich auch, mit Kollegen. Wir reden über alles Mögliche. Über was redet ihr? Über Arbeit, aber auch über Hobbys und Familie. Und ihr? Genau das Gleiche. Manchmal auch über Filme. Was machst du nach dem Essen? Ich gehe manchmal spazieren. 10 Minuten. Und du? Ich auch. Frische Luft tut gut. Trinkst du Kaffee nach dem Essen? Ja, einen Espresso. Sonst werde ich müde. Du auch? Ja, Kaffee ist wichtig am Nachmittag. Nach dem Essen bin ich immer ein bisschen müde. Das ist normal. Der Körper braucht Energie für die Verdauung. Wann gehst du zurück an den Schreibtisch? Um 13:30 Uhr. Die Pause ist dann vorbei. Geschichte 6. Nachmittag bei der Arbeit. Wie ist dein Nachmittag? Anders als der Vormittag. Ich bin nicht mehr so konzentriert. Und du? Bei mir auch. Am Nachmittag bin ich müde. Ich mache einfachere Aufgaben, E-Mails und Telefonate. Keine schwierigen Aufgaben? Nein, mein Gehirn ist müde. Was machst du? Auch einfache Sachen. Dokumente organisieren. Machst du etwas gegen die Müdigkeit? Ja, ich stehe oft auf und gehe zum Fenster. Und du? Ich auch. Ich dehne mich ein bisschen. Isst du einen Snack? Ja, gegen 15 Uhr. Einen Apfel oder Banane. Du auch? Ja, manchmal esse ich Schokolade.
Schokolade ist gut für die Stimmung. Hast du nachmittags Meetings? Ja, manchmal, aber ich mag das nicht. Und du? Ich auch nicht. Nachmittags sind Meetings anstrengend. Wie ist die Stimmung bei den Kollegen? Entspannter als morgens. Alle reden mehr. Besonders am Freitag, oder? Ja, Freitagsnachmittag ist toll. Alle freuen sich aufs Wochenende. Wann endet dein Arbeitstag? Um 17 Uhr. Und deiner? Auch um 17 Uhr. Feierabend. Geschichte 7. Nach Hause kommen. Wann bist du zu Hause? Gegen 17:45 Uhr. Die Fahrt dauert 30 Minuten. Und du? Ich bin meist um 17:30 Uhr da. Was machst du als erstes? Ich ziehe meine Arbeitsklamotten aus, Jogginghose an. Und du? Das mache ich auch, aber ich ziehe erstmal meine Schuhe aus und laufe barfuß. Wäschst du dich? Ja, ich wasche meine Hände und spritze kaltes Wasser ins Gesicht. Das erfrischt mich. Du auch? Ja, im Sommer dusche ich oft noch einmal. Im Winter nur Gesicht und Hände. Trinkst du etwas? Ja, ein großes Glas Wasser. Ich habe oft Durst. Und du? Ich trinke lieber Tee mit Zitrone. Das entspannt mich nach der Arbeit. Setzt du dich erst mal hin? Nein, ich gehe erst in die Küche und schaue, was ich kochen kann. Dann setze ich mich. Und du? Ich setze mich sofort aufs Sofa für 10 Minuten. Ich brauche diese Ruhepause. Schaust du auf dein Handy? Ja, kurz. Nachrichten von Freunden oder Familie. Und du? Ich schaue auch Nachrichten, aber ich rufe oft meine Mutter an. Wir sprechen jeden Tag. Das ist schön. Worüber sprecht ihr? Über den Tag, über Probleme oder lustige Sachen. Sie gibt mir gute Ratschläge. Rufst du auch jemanden an? Nicht jeden Tag, aber am Wochenende rufe ich meinen Bruder an. Schaust du deine Post an? Ja, ich liebe Pakete. Manchmal bestelle ich online Bücher oder Kleidung. Und du? Meistens sind es nur Rechnungen oder Werbung. Das ist langweilig. Wie fühlst du dich nach der Arbeit? Am Anfang müde, aber nach 30 Minuten habe ich wieder Energie. Und du? Müde, aber zufrieden. Ich freue mich auf den Abend und meine Hobbys. Geschichte 8. Abendessen. Kochst du selbst? Ja, ich koche gerne. Es ist kreativ und entspannend. Und du? Ich koche, weil es billiger ist als Restaurant. Was kochst du gerne? Viel Gemüse, Salate, manchmal Fisch. Ich versuche gesund zu essen. Und du? Ich mag deftige Sachen. Fleisch mit Kartoffeln, Pasta mit viel Käse. Nicht so gesund. Wie lange kochst du? 20 bis 30 Minuten. Ich habe abends wenig Geduld. Und du? Manchmal eine Stunde. Ich probiere gerne neue Rezepte aus. Das dauert länger. Wann kaufst du ein?
Samstags auf dem Markt. Da gibt es frisches Gemüse. Und du? Unter der Woche im Supermarkt. Das ist praktischer für mich. Planst du deine Mahlzeiten? Nein, ich schaue, was im Kühlschrank ist. Manchmal esse ich auch nur Brot. Und du? Ich plane für eine Woche. Dann kaufe ich alles auf einmal ein. Isst du alleine? Unter der Woche ja, aber am Wochenende lade ich oft Freunde ein. Und du? Fast immer allein. Manchmal bestelle ich Pizza und teile sie mit meinem Nachbarn. Schaust du Fernsehen beim Essen? Nein, ich höre Musik und konzentriere mich aufs Essen. Und du? Manchmal schaue ich Nachrichten. Das ist nicht ideal, aber praktisch. Wer räumt die Küche auf? Ich sofort. Schmutzige Teller nerven mich. Und du? Manchmal erst am nächsten Morgen. Das ist schlecht, ich weiß. Wie lange dauert das Aufräumen? 5 Minuten, wenn ich nur wenig gekocht habe. Bei großem Essen länger. Geschichte 9. Abendaktivitäten. Was machst du am Abend? Das ist sehr unterschiedlich. Manchmal lese ich, manchmal schaue ich Filme. Und du? Ich gehe oft spazieren oder treffe Freunde im Café. Was schaust du gerne? Dokumentationen über Geschichte oder Natur. Manchmal auch Thriller. Und du? Ich mag romantische Komödien oder Kochsendungen. Etwas Leichtes nach der Arbeit. Schaust du Netflix? Ja, aber nicht zu viel. Ich finde, man wird süchtig danach. Du auch? Ich schaue manchmal ganze Serien an einem Wochenende. Das ist zu viel. Liest du auch Bücher? Ja, hauptsächlich Krimis und Science Fiction. Momentan einen Roman über Roboter. Und du? Ich lese gerne Biografien oder Reisebücher. Das inspiriert mich. Hast du andere Hobbys? Ja, ich male Aquarelle und spiele Gitarre. Und du? Ich repariere alte Radios und fotografiere. Sehr unterschiedliche Hobbys. Machst du Sport? Ja, 2-mal pro Woche ins Fitnessstudio. Krafttraining hauptsächlich. Und du? Ich jogge lieber draußen im Park. Fitnessstudio ist mir zu laut. Triffst du Freunde unter der Woche? Ja, oft spontan. Wir gehen ins Café oder kochen zusammen. Und du? Selten. Ich bin meist zu müde für soziale Aktivitäten unter der Woche. Telefonierst du viel? Nicht gerne. Ich schreibe lieber Nachrichten. Telefonieren ist anstrengend. Und du? Ich telefoniere gerne, besonders mit alten Freunden aus anderen Städten. Bist du viel in sozialen Medien? Nur Instagram für Fotos. Facebook ist mir zu chaotisch. Und du? Twitter und YouTube zu viel. Ich verliere dort oft die Zeit. Hörst du Musik am Abend? Ja, Jazz hilft mir zu entspannen. Oder klassische Musik beim Lesen. Und du? Ich höre moderne Musik oder Podcasts, manchmal auch Hörbücher. Geschichte 10. Schlafenszeit.
Wann gehst du schlafen? Meist um 22:30 Uhr. Ich bin ein Frühaufsteher. Und du? Gegen 23:30 Uhr oder sogar später. Ich bin eher ein Nachtmensch. Hast du eine Abendroutine? Nicht wirklich. Ich mache spontan, worauf ich Lust habe. Und du? Ja, ich brauche feste Rituale zum Entspannen. Was machst du vor dem Schlafen? Ich schaue oft noch Videos auf dem Handy. Das ist schlecht, ich weiß. Und du? Ich lege das Handy um 21 Uhr weg. Das blaue Licht stört meinen Schlaf. Gehst du ins Badezimmer vor dem Schlafen? Ja, Zähne putzen, Gesicht waschen, eincremen. Das dauert 15 Minuten. Und du? Nur Zähne putzen, mehr nicht. Ich bin oft müde und faul. Machst du Hautpflege? Nein, eigentlich nicht. Nur wenn meine Haut trocken ist. Und du? Jeden Abend. Gesichtsreinigung und Creme. Das ist wichtig für mich. Ziehst du Schlafkleidung an? Ja, einen schönen Pyjama oder ein Nachthemd. Das fühlt sich gemütlich an. Und du? Nur alte T-Shirts und Shorts, nichts Besonderes. Bereitest du dein Schlafzimmer vor? Nicht wirklich. Manchmal liegt noch Kleidung rum. Und du? Ich räume immer auf und öffne das Fenster. Ordnung hilft mir beim Einschlafen. Wie warm ist es bei dir? 16, 17 Grad. Ich schlafe gerne kühl. Und bei dir? 20 Grad oder mehr. Ich friere nachts schnell. Liest du im Bett? Nein, dann werde ich wieder wach. Ich schlafe sofort ein. Und du? Ja, jeden Abend. 15 Minuten. Das ist mein Einschlafritual. Stellst du einen Wecker? 3 Wecker. Ich stehe ungern auf. Und du? Nur einen. Meistens wache ich von alleine auf. Träumst du oft? Ja, aber ich vergesse sie sofort. Und du? Ich träume sehr lebhaft und erinnere mich oft daran. Bist du zufrieden mit deinem Tagesablauf? Meistens ja, aber ich möchte mehr Sport machen. Und du? Ja, es ist eine gute Balance zwischen Arbeit und Freizeit für mich. Danke für das interessante Gespräch, Tom. Danke auch, Anna. Es war schön, über den Alltag zu sprechen. Thank you for watching the video, but before you go, here are some challenging German words from today's episode to boost your vocabulary. Practice them and share your favorite in the comments.